Hey zusammen und willkommen zu einem weiteren Let's Play Battlefield mit dem Janu, Ja, hier bin Demo Hey zusammen. Und nicht mehr. Und wir spielen hier Rush auf Damavand Peak. In der Hoffnung, dass wir es diesmal im Vergleich zu vorhin schaffen, zu Ja, planten. Komm mit Charlie, ja, komm mit Charlie. Oh, welche Klasse bin ich überhaupt? Scheiße, ich bin Pionier. Ja, was macht der? Ich komme aus Medic. Dumm im Kopf. Ich bin auch Medic. Was haben wir für eine Waffe? Ah, wir können planten. Ja, habe ich schon. Da habe ich Ja, doch. kaufen, das zählt nicht. Achtung, kommt einer! Einer ist gut. So hung! Einen habe ich genommen. Und einer liegt auf dem Dach. Jetzt kommt der runter. Jetzt fetzt er wieder. Nein, hat er nicht. Ah, halt. Haltest du immer Oh! noch Stellung? Jawohl, Jawohl. die ist schon zerstört. Okay, schön gemacht, Fabi. Oh fuck. Merci. Oh! Ah, scheiße. Oder so. Der eine hat gerade. Der eine ist Der hat unser ganzes Squad ausreden. Nein, der von uns ist aus dem Humvee ausgestiegen. Jetzt steht unser Humvee da und einer mit dem MW. MW. Mit dem MW, Mann. Mit dem MG alle am Fetzen. Oh, jetzt muss ich mir wieder eine Steuerung gönnen. Nein, warum spawnst du da oben? Jetzt müssen wir alles runtersäckeln. Ja, sorry, ja, nicht anders. Fliegt der Heli um? Sind die dumm? Geht niemand ein Heli? Oh, Oh, so shit. hung. Ah, ich komme. Nein, meine! Ah, fuck! Du ist mir gleich, wer mich wird belebt, ehrlich gesagt. Nein. Nein. Uns wär Aber- nicht. Der Mensch ist der ging noch nicht tot. Nur dass das wisst. Der Mensch! Ey, der Mensch ist ging noch nicht tot. Das ist kein Mensch. Ja, das ist ein Mensch. Wow. Und ich bin schon wieder tot, aber der sind zwei. Das ist schon nicht Stein her, einfach für Ja, gell. Ja, Kennen wir, der das heisst, beschossen. der Game Mode heisst Rush. Du kannst bei mir spawnen. Weil überleben kann ich auch im Moment grad nicht. Ja, da hat's auch so einen, Da Oh, kannst fuck. du das Ziel markieren, ah. Ah, Aber vergisst man ein bisschen, als man am Aufnehmen ist. 0:1 erst. Wuhu! Also eigentlich schon 0:2. Zwei, was? Wieso habe ich eigentlich ein 2:3 am meisten? Was? Das 2:3 am meisten? Ich habe 2:3. Ah Mann! Dummer Sieg. Mann! Ja, Yes! Punkt! Nein. Oh Mann! Bist du tot? Es ist da auf tot. Von einem vom anderen Arsch vor Map mit der MG36. Oh, anderer Arsch vor Map. Mann, weg, Sniper, kann mich aber wieder beleben. Wie viel Arsch hat die Map eigentlich? Oh, ich bin jetzt tot. Demo? Merci. Hey, was mache ich? Scheiße, ich habe meine Tastatur nicht so im Griff. So, ja! Mann! Nein, Gila, können wir Spielmod wechseln? Das ist so scheiße! Aber ich ein am Rumschreien. Oh, im Ernst? Weißt du, schon vorhin fast durchgedreht und dann kommt. Ja, aufnehmen! Jetzt kann ich die Scheiße. Yeah. Ey, ich habe gar nicht gesagt aufnehmen jetzt. Fetzen alle abeinander. Ah, mal, ich habe gesagt aufnehmen, stimmt. Wo schon Ja. einer drin Du, ich kannst nicht mal richtig raussäckeln! Ja, aber sicher hure unter haben. Oh! Ich bin noch ein Kind! Der hat. Du, die Sprüche ziehen heute noch, gell, Fabo? Was? Die Sprüche mit Kind und Schwanger. Warum? Ja, Hä? egal. Da hab ich jetzt den Bug. Aha! Ja, da soll mal jemand in die Flugabwehr und den gefälligst abholen. Ja, auf Abholen. jeden Fall mal irgendjemand irgendwie. Oh, Hey, der Server lag. Auch er laggt der Server. Sicher. Scheiß Oh, Heli. wo bin ich? So, ich robbe mir jetzt einfach ganz langsam vor. Der Heli Oh, wäre sie planten an! Gila, sie planten an, jetzt müssen wir dort hören, wenn sie näher zurück. Jetzt geht der Bar. Gille, ja, der Heli! Wie hast du das geschafft? Ja, der andere ist ausgestiegen, das so. Ich meine, also. Der nette Bub. Ich wollte so Wörter wie Sauhund nur mehr hören. Du böser Bub, du! Yes, Mann. Ist der eigentlich geschissen? Er steigt echt mal aus. Weißt du, schießt er die ganze Zeit mit der Waffe ab. Bin nicht dumm. Sag einfach mal Aber gerade zu ihnen so führen. So ein bisschen Reparatur wäre gleich nicht schlecht. Sie haben gerade entschärft. Aber was soll ich machen? Was soll ich machen? Einfach schießen. Soll ich auch reparieren? Kann ich das überhaupt? Das kannst du ja. Ja, er ist ja voll. Ich weiss. Was? Ja, jetzt ist er wieder voll. Ja, ich steige aus, sorry, aber. Ja. Ja, sag mir ein bisschen, wo ich sie wäre fliegen. Ich weiß gar nicht, was machen. Oh, nein. Scheissdreck. 57. Tut das Wo noch? ist der Tut das Führer? noch? Ja, Gielen, sie plantet. Ich weiss. Nein, schon wieder die Wo ist der? Scheiße. Zweiter! Mann, das ist ja das dritte in dieser scheiß Ding. Oh Mann, ich will wechseln. Das ist scheiße. Du musst volle Health. Wechseln. Es ist scheiße. Ja, kein Stress, wir können jetzt hier noch fertig spielen, bevor gerade rumgerannt. Oh! So, Ja, die regen sich jetzt alle auf, der scheiß Helipilot hat doch keine Ahnung. Stimmt zwar, aber ich weiss nicht, wo dass ich so herfliegen. Was machen, ich weiss nicht. Nein! Oh! Fuck. Penis, Müllpest. Ja, das war mal eine kurze Aufnahme gewesen, würde ich sagen. Und ja, nun, wir nehmen einen anderen Modus auf. Ist gut. Halleluja! Das ist meine Erlösung. Aber Es muss noch einer sterben. Oh, ich kann planten. Weißt du wie? Nein! Ah, fuck me! So. Ist noch schon mal aufgefallen, dass wir die grössten Spastis sind? So, Oh. der Einzige, der beim Game rumragen. Nein, sind wir nicht. Ah ja, ich bin jetzt auch Colonel. Ja, noch. Ja, ich weiss. Wer hat's mir gesagt? Ich glaube, der, wie heisst Ich? Nein, du hast mir's gesagt. Ja, der. Easy, ist egal. Auf jeden Fall, wir schauen, ob wir es aufladen oder nicht. Und ich würde sagen, tschüss. Plus. Also. Tschüss, ja. Also. Tschüss zusammen. Tschüssli mit vielen Küssli. Ja, nein. Babo. Tschüss zusammen. Tschüss zusammen. Ciao.